Nach einem Gedicht von Konrad Windisch. Deutschland. Durch Fabrikrauch und Auspuffgase, über Speisekarten und Reisebroschüren hinweg, lass dir sagen, dass ich dich liebe, Deutschland. Sie haben dich furchtbar verstümmelt und gefesselt. Aber das Schlimmste, sie haben dir in deinem Elend noch ein Narrengewand angezogen und einen Schandblock um den Hals gehängt. Jetzt musst du tanzen nach dem Klimper von Euro und Dollar. Du, verspottet und elend, benaht und verhöhnt, behängt mit Flitter und geschmückt mit Dornen. Lass dir sagen, ich liebe dich. Nicht nur, wo du rein bist, in deinen Wäldern, auf deinen Bergen und deinen unberührten Küsten oder in den Augen deiner dir Treuen. Nicht nur dort liebe ich dich. Auch wo man dir, Heimat der Stille, tosenden Lärm aufzieht. Auch, wo man dich, Heimat der Denker, des Geistes beraubt. Auch, wo man dich, Heimat des Mutes, feige macht. Dort, wo du dich deiner am meisten schämst, liebe ich dich. Siehe, mit dir wollen wir alles ertragen, die verlorene Krone suchen und sie dir voller Ehrfurcht wiedergeben. Mit dir sind wir niemals allein. Durch uns sollst du die Tränen vergessen. In der Stunde deines tiefsten Elends, dürftig verborgen durch Neon und Chrom, sind jene bei dir, die dein Elend am härtesten trifft. Sie lieben dich, Deutschland. Magst du den anderen erbärmlich und klein, gering und verdorben erscheinen? Uns bist du Vater und Mutter zugleich. Unsere Liebe sei dir ein Trost. Wir haben dir nichts zu verzeihen. Verzeihe du uns, dass wir zu schwach sind, deine Ketten zu sprengen und dich umgebenden Tanz zu verbrennen. Schenk uns die Kraft deiner Ewigkeit. Wir geben dir alles, was uns verblieb. Denn wir lieben dich, Deutschland.